So, hallo und herzlich willkommen, hier ist Trish bei mir. What the fuck, 240 FPS hier. Ich hoffe, das bleibt so. Ähm, ja, ähm, wir sind hier heute in einem, äh, etwas anderen Spiel. Amagetron Advanced. Ja, ähm, vielleicht kennt ja der ein oder andere Tron. Wer ihn nicht gesehen hat, also den Originalfilm aus den 80ern, glaube ich, ist der. Richtig geil. Ähm, ähm, ja, ähm, auf jeden Fall eine Empfehlung. Hier, da gab's diese, da ist man, da geht's um einen Computer. Ähm, also da will, geht halt eben einer in einen Computer rein und erforscht, also erfährt dann halt ziemlich viel darüber, was in diesen Computern alles vorgeht. Aus dem Grund, weil er irgendwie ein Programm, äh, äh, umgehen will. Naja, auf jeden Fall ist es dann so, dass die auch in diesen komischen Rennfahrer-Teilen, äh, fahren. Und, ja, ich hab dieses Spiel gefunden in einer uralten, oh, fuck. Äh, Computer-Build oder sowas. Auf jeden Fall, das Spiel macht richtig Bock. Vielleicht gibt's das irgendwo zum Runterladen. Könnt ihr ja mal schauen. Auf jeden Fall eine definitive Spiele-Empfehlung. Und, ich muss sagen, was? Oh, fuck. Bin ich zu früh abgebogen? Scheiße. Ähm, es gibt nämlich nachher noch so einen kleinen Trick. Ähm. Fuck. Ich stell mich aber auch gerade echt blöd an. Ich kann mich natürlich auch umsehen. Ich schaff's nicht, dass ich so schnell bin, dass ich... Fuck. Solche Momente, nee. Würde man sich am lieb... Oh. Jetzt muss ich auch noch alles gewinnen. Hier und beim Ein-Können ist das nicht gerade, äh, machbar. Hui. Okay, da haben wir ihn eingesperrt. Ach ja, der Cheater. Ach so, er ist nicht rausgefahren, okay. Ähm, es gibt nämlich diesen kleinen Trick, den man gerade eben schon von ihm gehört hat. Ähm, man kann nämlich auf seiner... Auf den Spuren... ...au noch, äh... ...erneut entlangfahren. Fuck. Scheiße. Das kann ich gar nicht mehr gewinnen, glaube ich. Doch, außer er würde jedes Mal selber Selbstmord begehen. Er hätte sich doch sowieso gleich umgebracht. Sag mal... Ja, also... ...äh, so gut viel verloren schon. Wow. So knapp hab ich's noch nie gemacht. Fuck. Fuck. BDF, was fährt der denn? Jetzt hat er sich auch noch beinahe umgebracht. Naja, ich war schon mal so gut, dass ich, ähm... ...sagt mal, verfolgt er mich? Aha. Äh, ich hab gewonnen. Selbstmord. Hui. Das war das letzte Spiel, glaube ich, schon. Oder? Nein. Oh, jetzt haben wir schon einen zweiten Gegner. Wie wir sehen. Hahaha. Ne? So. Ach, der hat sich auch noch eingebaut. Ist ja gut. Dann hab ich ja nur noch umso mehr Chancen... ...hier noch ein Sieg einzufahren. Ist ja gut. Hui. Das ist ja... Das ist... Das macht wirklich Bock. Und es ist eigentlich sogar ein Multiplayer, wie ich erfahren hab. Ähm... Ja, hier sehen wir Meister Computer Gegner. Oh, und da hab ich's geschafft. Das beschleunigt extrem. Muss man schon sagen. Das ist richtig krass. So. Ähm... Es wird noch passieren. Ha. Aha. Drei Punkte dafür hab ich... ...bekommen. Ähm... Ach, geil. Der baut sich auch noch selbst ein. Wow. Das schauen wir uns doch an. Und der ist auch wieder tot. So, da wir ja schon in der neuen Runde sind, hab ich jetzt noch umso mehr Chancen hier auf den ultimativen Sieg. Oh, und jetzt haben wir vier Gegner gleich mal. Haha. Der baut sich auch gleich selber ein. Wow. Wow, war das knapp. Wow. Oh, komm schon. Wow. Wow. Hey cool, ich hab hier noch ewig Platz. Word allerdings auch noch. Es ist auch ganz lustig, dass die sich, äh, dass die sich, äh, dass die benannt sind nach... ...den Microsoft Produ... ähm, Dingens teilen. Ach, wie geil. Ähm, Office teilen. Wui, wui. Ich wollte schon sagen, so langsam wird's eng. Niu. Wow. So. Kehrtwende. Du Scheiße. Hab ich hier wenig Platz gelassen. Hier auch wieder. Aber hier hab ich viel Platz. Alter. Das gibt's doch nicht. Ah. Was fahr ich denn hier? Ja. Schade. Schade. Ja, da hab ich jetzt mir aber auch wirklich, äh, alles Mögliche verbaut. Was nur zu verbauen war. So, ähm... So, ähm... Oh, Scheiße! Scheiße. Da hatte ich jetzt auch gar keine Chance mehr. Ne? Ich war ein bisschen zu blöd. Ich war ein bisschen zu blöd. Aber so langsam komm ich auf dieses Spiel dann doch ganz schön gut klar. Wie man gerade eben gesehen hat. Ich bin doch so blöd. Ach, ja. Gerade bin ich dann doch etwas schlechter. Und... Ruckel! Was? Hui! Was? Die anderen beiden sind schon dort? Ja, ich jetzt auch. Yay! Voll Karachusspeed! Hui! Du bist so dein Teller, dann! Ja, Selbstmord! Los, töte dich, töte dich! Ja! Nein! Schutzverletzung, was? Das ist das mieseste. Oh nö, jetzt spielen wir noch gegen drei. Äh, zwei. Oh, cool. Geil. Gleich mal den einen mit umgebracht. Unbeabsichtigt. Oh! Wenn das hier nicht mal leicht... Brau war! Komm schon, komm schon, komm schon, komm schon! Was? Nein, er hat sich noch draus gewunden. Was? Wieso ging das jetzt nicht? Das sind immer diese Momente, wo ich es nicht kapiere. Hui! Noch ein neues Match? Hm, ja doch, eins geht schon noch. Oh, yeah, Bitches. I like Big Button. Yeah, just try to bounce, bounce. Da, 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 da. Hui, hui! Okay, wir müssen nur noch auf Zeit spielen. Dann haben wir auch schon gewonnen. Weil wir jetzt auch noch hier so eine richtig schön geil große haben, Fläche haben. Oh, geil. Äh, ich hab trotzdem Punkte verloren. Ich bin dumm. Oh, interessant. Diese Anordnung hatte ich ja noch nie. Ist ja interessant. Oh, scheiße, jetzt hab ich ihn in der großen Fläche eingesperrt. Das könnte mir noch zum Nachteil werden. Oh, da hat er ja ganz schön Glück gehabt. Ich auch. Gerade noch. Wow. WTF? Nein! Und ich hab aus Versehen auf die Bremse gedrückt. Anstatt nach rechts. Naja, so schnell kann's gehen, ne? Biatsch. Was fährt der denn zusammen? Ach, er will Selbstmord begehen. Finde ich ja nett. Ho, ho. Das musste einfach sein. Oh, jetzt sind wir wieder zu viert. Äh, ja doch. Scheiße. Scheiße. Mann, hat den keiner mehr Selbstmord begangen. Wo, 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 wo. Was? Das war jetzt eigentlich so, jeder beginnt, begeht gerade Selbstmord. Oh, schade, der nicht. Wo, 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 wo. Wow. Okay, der baut sich selber ein. Ich bau mich ein. Sehr blöd Sehr, sehr blöd Wenigstens spawnen sich die anderen auch ein Okay Und um die Ecke Und um die Ecke Man sieht, ich Geh nicht immer ganz so nah ran Weil ich dann doch immer Angst hab Dass ich dagegen schelle Wow Krass Wow, das war jetzt aber knapp Okay, jetzt nicht mehr so knapp Nicht mehr so knapp Nicht mehr so, ja doch, das war knapp Okay, das war wieder weit weg Knapp Knappe Sache Knappes Ding Nein Und der hat, oh, der hatte ja noch viel mehr Platz Oh, der verlässt wieder das Spiel Also, der Das Team Oh, yeah Bitches La, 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 la Okay Ich kann nicht mehr so richtig zurück Ach, der baut sich auch noch schon ein Ist ja geile Sache Hui Entschuldigung für den Ripser gerade La, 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 la Oh, der sieht ja geil aus Ah, und er kommt wieder zurück ins Spiel Also sonst keine Chance an, ne Fuck Achso, ich dachte, der verlässt hier schon wieder das Spiel Bzw sein Team Und Erstmal alle so ein bisschen einbauen Boah Knappe Sache Sehr knappe Sache War das gerade eben Oh Ähm, ja Ich kann nicht Oh, oh, oh Wohohoho Hoho Like a Like a Boze Und so Das war ja mal ein echt knapp bemessenes Ding, ey Oh Hätte ja noch viel weiter können Äh, und Hopp Hopp Oh Also ich kann mir gerade Zeit lassen Ähm, auch Uah Ui Nioh Der baut sich da schon schön ein Ich Nehme aber auch immer früh die Kurven BZ wie Ecke Weil In der Kurve ist das ja nur nicht wirklich Ich Ich finde das hier aber auch Hier ja wirklich schön designt Aber Es Ist komisch Auch wiederum das Design Oh, so langsam wird's auch bei uns knapp Allgemeine Schutzverletzung Mit F Okay Ich muss nur noch das Spiel gewinnen Ui Und dann, ähm Steht eigentlich mein Sieg auch schon fest So Äh Was hat der denn hier gemacht? So Ich hab mich wieder selbst eingebaut Ist das nicht schön? Ah Scheiße Komm schon Fahr noch dagegen Bitte Bitte Was? Oh, ich war Gesamtsieger Ich hab's doch gewusst Der wird sich umbringen Fuck Ja, okay Wir lassen das jetzt auch erstmal Danke fürs Zusehen Und, ähm, ja Bis demnächst Äh, Servus Und nicht vergessen immer schön zu grinsen Grinnen alle D G